Wannt ihr mehr Minecraft? Wannt ihr mehr Zombies? Wannt ihr mehr Exitus? Ja! Los, dann gehen wir! Yeah! Ah, da bin ich schon gewesen. Gehen wir wieder zurück! Oh. Das wollte ich wollen. Ah, schau, dort kommen jetzt. Und ich will sehen, wie sie aussehen. Los, los, los. Es ist so eine Spannung, immer wieder. Oh, im Handy. Hey? Die schaue ich so gerne an, ich sag das. Und jetzt schön im Rücken zur Wand, das mal. Erwischt. Dort, was ist für einer? Ein Afrikaner wieder. Hä? Ja, komm. Creepy, da bin ich. Ah, du kommst nicht über. Schon noch blöd, hä? Oh, wieso leuchtet es dort so rot? Wie siehst du aus? Hey, aber wieso kumpelt es nicht mehr? Komm. Hoffentlich kommt einfach niemand hinter mir. Das passiert mir wieder auf. Ich frage mich jetzt, warum der explodiert ist, aber eigentlich ist es mir auch egal. Fressen wir mal etwas. Gut. Und die letzten 5 Fäckchen, bevor wir uns neu machen. Holen wir noch das Gold, obwohl ich das im Moment nicht kann brauchen. Ich werde wahrscheinlich irgendwelche Goldblöcke machen und aus dem meinen Namen schreiben. So Selbstverherrlichung pur. Oder ich schreibe aus Goldblöcken all meine Namen von den Abonnenten und dann werden wir nie mehr fertig mit dem Let's Play, weil es einfach so ewig geht. Gut, dann machen wir ganz kurz Fäckchen, wenn wir schon da stehen. Da ist es wieder hell wegen Lava. Wow. Und darum war da wahrscheinlich so rot gewesen. Ich lasse mal einfach mein Wasser da runterlaufen. Wo ist das jetzt angelaufen? Ah, da. Auch gut. Aber eigentlich will ich auch da noch schauen. Ah, auch schön. Sieht schon cool aus, hä? Obsidian. Ach, jetzt da unten noch ein bisschen Redstone. Ja. Das ist so geil. Perfekt. Jetzt mal schauen, da könnte es nie nicht daherkommen. Doch. Ich stelle mich ein bisschen da hin. Wie viel brauche ich denn überhaupt noch? Ich weiß es nicht. Das ist es ja. Ah. Da hinwählen. Und du kannst auch gerade noch. Da wäre eigentlich das Gescheitste gewesen. So, wir machen das überall. Oder wir machen einfach wieder so. Ja, das geht sehr gut. Und mehr Redstone. Mehr Zombies. Mehr Minecraft! Wollt ihr Gold? Nein. Wollt ihr mehr Zombies? Nein. Was wollt ihr dann? Mauern, Mauern. Ja, ihr Mauern, geile Siechen, ihr. Unglaublich. Nicht mal Minecraft-Wände, nur Mauern. Der geht schon am längsten fast, he? Mehr Gold! Ah ja, ich habe 50 Abonnenten. Allerdings haben wir ein paar eben auch selber gemacht, also ich habe meine Marke noch nicht geknackt. Ich werde auch kein Special dafür machen wegen 50, das ist eigentlich noch gar nichts. Ich freue mich natürlich tierisch, dass es Schon 50 sind. Ich meine, für Schweiz ist das natürlich nochmal was anderes. Die sieht auch geil aus. Green Ray, die hast nicht alle du gemacht, oder? Das ist alles Random Mobs. Hammer. Und eben, ich sag's jetzt halt gleich, weil ich glaube nicht, dass der nochmal kommt. Ich han einen Half-Life-Zombie gesehen. Ja Mann, mit dem Viech auf dem Grinde. So geil, ich han so Freude gehabt. Und es hat mich so aufgeregt, dass ich den nicht können zeigen konnte. Weil ich gerade nicht am Aufnehmen gsi bin. Ja, komm. Ah, du kannst wirklich nicht rüber. Willst du mich verarschen? Komm. Dann komm ich halt. Ah, hat wirklich cool ausgesehen, die Spinne. So, schwädeln wir da mal für. Was ist dort oben? Eine Spinne. Ist das ein Huhn? Ein Huhn? Willst du mich verarschen? Was macht ein Huhn da unten? Von wo kommst du? Da ist mir wahrscheinlich runtergefolgt. Das ist der Hugo Toni in seinem neuen Federkleid. Er hat leider nicht in den Aufsätzen vom Andi VB und vom Green Ray können sein. Tut mir leid, er ist jetzt dafür da in der Mine. Auch er hat seinen Spass. Also, er ist nicht mehr so traurig, er versteht das natürlich, wenn man so Streit hat mit Lehrerinnen. Ja, hat er auch immer gehabt. Er hat immer wollen schöne Eier legen. Er. Okay, ich muss euch etwas sagen. Der Hugo Toni. Ah, das sind seine Freunde. Er ist eine Frau. Ja, er legt Eier. Hoi. Gell? Ja. Es ist traurig, aber wahr. Ja, traurig ist es nicht, wir sind ja emanzipiert und so. Ups, jetzt habe ich gerade eins reingespült. Jetzt auch noch reingespült werden. Ah, du bist gescheit. Das ist der Hugo Toni. Nein. Die Hugo Tonine. Hugo Tona. Hugo Tinchen. Ja, irgend sowas heisst sie halt. Weil er ist ein Sie. Ja. Und ich habe so Angst, dass mir ein Creeper auf den Deckel geht. Ja. Voll am Löschen und tun. Ah, seht ihr das? Habt ihr das gesehen? Vielleicht kommt's nochmal. Komm. Willst du nicht mehr? Ach, schade. Ja, dann gehen wir halt. Und zwar müsste es da gewesen sein. Hey, willst du mich verarschen jetzt? Da hat's doch grad so Rauch von einem Dings gehabt. Von einem Dungeon. Von einem Spawner. Ich hab grad vorher Rauch gesehen. Spulen jetzt zurück, wenn ihr es mir nicht glaubt. Anscheinend doch nicht. Ah, Seich. Hab mich verschaut. Kein Problem mit Lava für mich. Nein, nein. Ich mach das mit links. Komm, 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 schnell, schnell, schnell. Ich würde sagen, etwa 3 Stacks holen wir uns jetzt. Da fährt schon der dritte an. 10. Und dort hat's noch mehr. Und ja, ich habe meine Redstone-Technik, Suchtechnik so verfeinert, dass ich sage, immer diesen Lavaflüssen folgen. Und meistens findet man dann noch am Rand. Ah, normale, hoi. Gibt's da was? Oh. Nein, braune. Ich hab so Angst. Es muss nur ein Creeper runterfallen und auf mir explodieren. Und dann finde ich das Zeug, glaub ich, ziemlich sicher nicht mehr. Ich bin jetzt so tief unten schon. Und Dann würde ich, glaube, gerade das ganze LP hinrühren und sagen: „Nein! Nie mehr! Nein! Ich will nicht!“ Da ist er. Schaut ihn an! Schaut ihn an! Schaut ihn an! Der aus Half-Life, der aus Half-Life mit dem offenen Magen, mit dem weißen Hemli. Hast du den gemacht, Green Ray, oder ist der wirklich so da drin? Weil es ist der aus Half-Life, schaut's an! Schaut's euch an, Mann! Ach, so geil, dich lasse ich leben. Du musst nur du mich sein lassen. Du darfst leben. Ja, Mann. So ein cooler Sieg muss einfach leben. Schau den an, der Genie. Das ist eben nicht der G-Man, aber komm ein bisschen näher. Komm. Das ist so geil, Mann. So geil. Ja, komm, du darfst mich beißen. Einmal. Komm. Ja, beiß mich. Ja. Oh nein. Oh nein, das nimmt extrem viel weg. Ich spiele auf normal. Ja, jetzt habe ich gleich müssen runterlassen, sorry. Ich wollte es eigentlich nicht machen, aber jetzt bin ich gerade ein bisschen verschrocken. Jetzt wäre ich fast noch verreckt. Ach, er hat es verdient, um mich zu töten. Er ist so ein Geiler. Er ist so ein geiler Sieg. Ah, ich habe eine Tastensperre. Das ist sehr gesund da bei den Lavaflüssen. Ja, das geht leider nicht, ist klar. So geil. Einfach ein Half-Life-Zombie. Weißt du, wer kommt auf die Idee? Ja, am Green Ray traue ich schon noch zu. Die Härte. Ja, Half-Life ist eines meiner absoluten Lieblingsspiele. Ich bin jetzt mich schon am Informieren wegen dem 3. Man wartet schon etwa 5, 6 Jahre darauf. Deprimierende Geschichte, ja, ich weiss. So, ja, wir haben unsere 3 Stacks fast. Und ich denke, in diesem Part schaffen wir. Oh, wo ist mein Wasser da? In diesem Part schaffen wir es sicher nicht mehr. Also mit raufkommen, mit allem Möglichen. Aber ich denke, ich werde das jetzt auch hier unten beenden. Oh, schau, da ist die Mine wieder. Oder eine neue. Dort ein Spinnennetz. Das wäre eben schon noch geil, wenn es immer die gleiche wäre. Ich bin jetzt schon zweimal in dieser Mine gelandet und ungefähr am gleichen Ort dann wieder rausgekommen. Also fast im Meer dort. Das könnte wirklich noch neu sein. He? Geil. Nur schade, dass in diesen Minen recht wenig Redstone hat. Also zumindest in der letzten, wo ich war. Geh rasch den Gang anschauen. Mhm. Und dann gehe ich unten am Lava entlang weiter. Weil ich mir. Oh! Aha. Wow! Jetzt bin ich tierisch verschrocken. Schau mal das Gesicht. Ah, du. Ah, du Bastard, du kommst auch wieder. Und hier regnet wieder oben ab. Aber den will ich jetzt nochmal sehen, den sehe ich. Nein! Part Ende. Den schauen wir uns jetzt aber nochmal an. Wie wer siehst du aus, sag mal? Du bist auch irgend so ein mystisches Viech. Irgend sowas, so ein Predator oder so, hä? Egal. Also, ich sage euch mal tschüss. Ich weiss nicht, soll ich das noch aufnehmen, wenn wir raufgehen, dann zusammen? Ah, ich sag mal tschüss, bis nachher.